Hallo, ich bin Sven von Raya. Ein kinderleichter Einstieg in die Kunst des Webens. Möglich mit unserem Kinderwebrahmen Made in Germany. Der Rahmen besteht aus hochwertigem Lindenholz und ist bereits schon vormontiert. Praktischerweise haben wir auch noch den Kamm mit dabei, das Schiffchen und die Metallschienen und eine ausführliche Anleitung findest du auf der Rückseite. Jetzt brauchst du nur noch deine Lieblingswolle und dein Kettgarn dazu und dann kannst du mit deinen Kindern gleich losstarten. Auf geht's! Zuerst spannen wir die Metallschienen ein, einfach hier vorne reingedrückt, dann einmal festgeschraubt. Mit der zweiten entscheide ich, wie groß ist eigentlich mein Projekt? Habe ich ein kleines Projekt oder ein großes Projekt? Ich habe in dem Fall ein großes Projekt. Schraub das hier einfach unten ran, einmal festdrehen und fertig. Jetzt nehme ich mein Kettgarn, spann das richtig ein und wandere dann von oben nach unten, bis zum Ende durch, einen Knoten rein und dann ist das auch geschafft. Das Schöne ist bei diesen Metallschienen, du hast eine höhe Stabilität und vor allem auch, du hast gleichmäßige Kanten und in der Handhabung ist das viel, viel einfacher. Schritt Nummer zwei. Ihr nehmt eure Lieblingswolle und knotet die oben fest. Den Rest wickelt ihr ums Schiffchen und dann wandert ihr los. Und dann wandert ihr mit einer Auf- und Abwärtsbewegung ganz entspannt durchs Kettgarn. Und ihr könnt schon sehen, wie kinderleicht das eigentlich ist und das macht auch richtig Spaß. So und dann zieht ihr das hier so durch und könnt es dann fixieren mit dem Kamm. Und fertig. Das Kunstwerk ist fertig. Jetzt können wir es herausnehmen. Das geht auch wirklich einfach. Wichtig dabei ist zuerst die Metallschienen einfach herauszunehmen, die Schlaufen zu lösen und schon erledigt. Eure Kreativität sind keine Grenzen gesetzt, ob du Wandbehänge machst und noch vieles, vieles mehr. Also in diesem Sinne, kreativ sein macht glücklich. Und alles, was kreativ macht, das gibt's bei uns. Euer Sven von Raya. Musik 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 Musik